Heute Nacht werde ich auf die Jagd gehen. Ich will meine Fangzähne in einem blütenweißen Mädchenhals vergraben und leersaugen die Blutjunge Unschuld. Dann wird sie ewig meine Gemahlin bleiben und wir werden aber viele Nächte Vampirküsse austauschen. Unser Blutdurst wird für immer gestillt sein. Tagsüber werden wir gemeinsam in einem prunkvollen Sarg ruhen und händchenhaltend und blutäugig der nächsten Liebesnacht harren. Hoffentlich finde ich im Finsterreich meine Braut der Ewigkeit. Nun hat es zwölf geschlagen, der Jagdhof des Vampirs. Ich dürste nach süßem Mädchenblut und ich weiß, die Jungfrau des Teufels erwartet mich heißblüti.